Der Song in der Früh, euer Wecker hier, der ist ganz nice. Ich finde den cool, der macht gute Laune. Fuck you, Mann! Geht gar nicht. Ich will ja wenigstens schön in den Start tacken und nicht mit so einem Dreckslied. Gonna be right. Oh nee! I can see clearly now the rain is gone. I can see all obstacles in my way. Tag ein, Tag aus, das Gleiche. Und heute auch noch wirklich in Dauerschleife. Boah, ich bin doch dankbar. Dreck auf. Wenn du jemanden quälen willst, so steck die einfach in den Raum, lass die ganze Zeit dieses Lied abspielen, so. Die werden verrückt. Liebe Promis, solange nicht alle von euch aufgestanden sind, ist der Schlummermodus des Weckers aktiv. Wenn ich schon diese Bongo-Trommel höre, da, naja. Aber egal. Ist rum, ich bin wach. I can see clearly now, the rain is gone. Oh, schalt das ab, bitte. Ich finde den Wex-Song einwandfrei. Da habe ich extra noch mal die Augen länger zugelassen, damit der Song noch mal kommt. Wer hört so eine Scheiße? Ist auch furchtbar. Wer hört so ein Fett? Mit der Bongo-Trommel da drin. Ja, diese Trommel. Ja, Kevin mag diesen Song nicht so krass. Ja, aber das, weil er sich reinsteigert. Schmutz. Schmutzlied. Einfach Scheiße, Mann. Das ist einfach pure Scheiße zusammengemischt, aufgenommen und an die arme Menschheit losgelassen, so weißt du? I think I can make it now. Das ist Körperverletzung. Dieses Lied ist Körperverletzung, Mann. Fick dich, du Dreckslied, Alter. Da kriege ich wirklich dicke Eier, Mann. Die anderen können auch mal gerne aufstehen, wenn sie es hören. So bleiben einfach liegen, schlafen nicht weiter. Wissen ganz genau, wir kriegen Kopfschmerzen von diesem Song. In seiner Verzweiflung versucht Calvin, seine Mitbewohner sanft zu wecken. Steht auf, Mann! Der kommt gar nicht mehr klar. Also das verstehe ich echt nicht. Wie kann man sich wegen so einem Song aufregen? Ich liebe diesen Song. Deswegen habe ich ja so getan als Schlafgeld.